Sobald man in der Berufsschule ist, verändert sich komplett das Leben. Ich weiß noch ganz genau, wie es war, als ich das allererste Mal durch die Tür gegangen bin und ich so: Wow. Dort laufen 16-Jährige um und 20-Jährige. Und das Ding ist, du weißt ganz genau, in 3 Jahren bin ich genauso. Du bist dann erwachsen, kannst Alkohol kaufen, kannst das machen, kannst dies machen. Es ist so eine ganz andere Welt wie von Schule, also Primarschule und Sekundarschule. Berufsschule, eigene Regeln, eigene das, eigene dies. Fängt sich an siezen in der Schule, also der Lehrer siezt dich und du siezest den Lehrer immer noch. Aber sie sprechen dich immer noch mit dem Vornamen an. Das habe ich auch irgendwie nicht. Also, danke mal für das Respekt zeigen, aber irgendwie, also, schreibt mal in die Kommentare, mit welchem Alter ihr abgeschlossen habt oder welchem Alter ihr eure Lehre abschließen werdet, falls ihr jetzt gerade mit in der Lehre sind. So allgemein von der Atmosphäre, es ist eine ganz andere und wirklich, wenn der erste Tag ist wie so: Oh mein Gott, in 3 Jahren bin ich auch dort. Sobald du dann im dritten angekommen bist, denkst du so: Oh mein Gott, schau mal den. Der muss das Ganze noch etwa 3 Jahre lang machen. Du siehst so die Neuen und denkst so einfach so: Ja, viel Glück, ja, komm, ja, komm. Zum Glück habe ich schon fertig, hä? Noch voll unschuldig, noch voll jung, noch voll klein. Ah ja, gui. Als ob man so ein Götti denen müsste geben, wie so in der Schule früher, in der Primarschule, so ein Götti angeben. Ich persönlich weiss ja jetzt, wie es ist im Detailhandel in der Berufsschule in Zürich. Aber immer wieder bekomme ich mit, dass wohl die Detailhandelsschule noch okay ist im Gegensatz zu anderen Berufen. Ich höre immer wieder, KV sei absolut geisteskrank, die Berufsschule. Oder aber auch so Handwerker-Berufsschulstories, die ich schon gehört habe. Ach du heilige Scheiße. Ich immer so: Ja, Berufsschule, Detailhandel ist schon heavy. Aber dann höre ich andere Stories, dann denke ich mir so, okay.